Hallo, hallo miteinander. Wahrscheinlich sieht man mich nicht. Heute gibt es eine Runde. Warten Sie. Warten. Und einen kurzen Augenblick. Das habe ich vergessen. Wahrscheinlich sieht man mich jetzt. Es gibt Mario Kart! Ich wollte mich nur noch entschuldigen, dass letzten Sonntag, am 10. September, nicht gekommen ist. Da habe ich einfach keine Lust gehabt, darum gibt es jetzt Mario Kart. Wir fangen gerade an, weil ich habe Zeitstress. Ich würde sagen, da gibt es einen kleinen Grand Prix. Ach komm, wir haben den 200er raus. Ich glaube, nicht den ganzen. 12 Minuten ist zu wenig lang. Zu lang. Komm, da hauen wir, glaube ich, nur eine Strecke raus. Ich habe schon die perfekte Strecke ausgewählt. Nämlich, wo ist sie? Die da? Nein, nicht. Nein. Das ist nicht, was ich will. Geh zurück. Geh schneller zurück. Das habe ich wollen. Da, ich. Jawohl. Nein. 200, ohne Teams, Items, normal, komm, schwierig. Alle Fahrzeuge, Streckauswahl. Nein, ich will eigentlich nur eins. Egal, ich höre dann einfach auf. Also, wir fahren heute Chinesenpiste. Ich möchte nur anmerken, jegliche Kommentare, die ich während dem Spielen ablasse, sind persönlich gemeint gegen dich, gegen deine Mutter und vor allem gegen Ausländer. Ich habe volle Akzeptanz gegenüber all diesen drei, außer gegenüber dir. Genau du. Darum spielen wir jetzt die grosse Drachenmauer, die scheiß Chinesen. Und jetzt geht's los. Komm, 3, 2, drücken! Oh, fast so. Oh, ich habe den Superstart verpasst. Nein, oh, ich bin viel zu schnell, ich bin viel zu nah, ich spiele das nicht so nah, sonst. Oh, Mario Kart 8 ist ein super Spiel, kann ich empfehlen, vor allem wenn man Kollegen hat. Also, darum spiele ich es allein. Nein, oh! Ach komm schon, ich hasse es. Scheiß Chinesen. Oh. Haha. Wow, what the fuck. Es ist eben 200er spielen wir. Das ist sau schwer. Das möchte ich nur anwählen. Darum spielen nie 200. Ah, der ist Opfer. Oh shit, die Bombe. Ah, ich habe die rote jemandem anders können anhängen. Wie der Mord an deiner Mutter. Nein, nicht der Kugelwilli. Wieso ein Kugelwilli? Ich habe gar nichts gemacht. Oh, jetzt kommt der Mario. Scheiß Mario! Denkst du, wie du Japaner bist? Deine Mami. Ah! Ich bin kurzzeitig der Erste gewesen. Das zählt. Oh. Scheiss mal. Au! Wieso spielt ihr Billard mit mir? Also ich möchte erwähnen, ich bin sonst normalerweise mein Besser, aber A, sind das kaum schwer, was ich sonst nie spiele, und B, ist das ein anderes Velo, als ich sonst fahre, und C, ist das 200er und A, habe ich schon mal gesagt, dass das... Nein! Du Huso! Komm. Nein. Oh. Je. Ja, 5. Gut, das langt. 5. Das langt für uns. Ich habe 8 Punkte bekommen. Ich würde sagen, das war es mit dieser Folge von Mario Kart. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da oder so. Auf jeden Fall tschüss.